side, gotta move on the other side. Not come down. Du kannst die gängigen Akkorde und Power Chords in einem moderaten Tempo spielen, dann bist du hier genau richtig. Ich bin Dejan von Campfire Guitar und heute zeige ich dir den Song von Barclay James Harvest, The Hymn. Los geht's nach dem Intro. Dieser Song hat drei Akkorde. E-Dur, und A-Dur. Wie immer kannst du den A-Dur greifen, wie es dir passt. Du kannst ihn so greifen, du kannst ihn so greifen, du kannst ihn aber auch so greifen. Und jetzt kommen wir noch zum dritten Akkord, den E-Sus4. Der E-Sus4, da greifst du erstmal nochmal den E-Dur-Akkord. Und jetzt kommt's. Der kleine Finger greift auf den zweiten Bund der G-Saite. Hörst du den Unterschied? Das ist alles. Den Song unterteile ich persönlich in zwei Teile. Das Intro, was auch gleichzeitig auch das Zwischenspiel zwischen den Strophen ist. Und der zweite Teil, die Strophe, was auch für mich gleichzeitig auch der Refrain ist. Und jetzt zeige ich dir das Intro bzw. das Zwischenspiel. Los geht's! Das ist das Intro bzw. das Zwischenspiel zwischen den Strophen. Einfach E-Dur greifen und dann gehst du mit deinem kleinen Finger auf den zweiten Bund der G-Saite und wieder weg. Und wieder hin und wieder weg. Zur Anschlagstechnik kann ich dir folgenden Tipp geben. Es gibt unzählige Möglichkeiten, diesen Song zu spielen. Ich möchte dir aber gerne eine Anschlagstechnik ans Herz legen. Spiel die, wo du dich am wohlsten fühlst. Du kannst zum Beispiel den Song so spielen. Einfach nur runter. Oder auch so. Und jetzt kommen wir zur Strophe bzw. zum Refrain. The valley's deep and the mountain so high. If you wanna see, gotta move on the other side. Not come down. Bei der Strophe bzw. beim Refrain spielst du E-Dur und A-Dur.
Und zwischendurch spielst du auch noch diesen Esus-4-Akkord, wo du dann den kleinen Finger beim E-Akkord, beim E-Dur-Akkord natürlich, greifst. Wieder zurück, wieder vor. Das ist der Esus-4. Spielen wir es jetzt noch einmal ganz gemütlich durch. Und los geht's. Well is deep. A. And the mountain so high. E. If you wanna see God, you gotta move on the other side. You stand up there with your head in the clouds. Don't try to fly, you know you might not come down. Don't try to fly, dear God. You might not come down. Zur Anschlagstechnik auch hier das Allergleiche. Nimm die Anschlagstechnik, in der du dich am wohlsten fühlst und die du jetzt spielen kannst. Weil wenn du den Song jetzt schon spielen kannst, dann hast du eine Freude, ihn weiterzuentwickeln. Und du wirst sehen, du wirst, je öfter du den Song spielst, auch neue Varianten der Anschlagstechniken benutzen. Und du kannst die Strophe oder den Refrain auch so spielen, als Beispiel. Einfach nur runter. The well is deep. Mountain so high. If you wanna see God, you gotta move on the other side. Einfach nur runter, okay? Stand up there with your head in the clouds. Don't try to fly, you know you might not come down. Don't try to fly, dear God. Might not come down. Du kannst natürlich auch variieren, du kannst auch mit der Anschlagshand auch mal nach oben gehen, auch mal zweimal nach oben gehen, einmal runter. Also du kriegst dieses Gefühl raus. Und jetzt zeige ich dir noch die andere Anschlagstechnik und dann spielen wir den Song gemeinsam nochmal durch. So high. If you wanna see God, you gotta move on the other side. Stand up there with your head in the clouds. Don't try to fly, you know you might not come down. Don't try to fly, dear God. Might not come down. So, und jetzt spielen wir den Song noch einmal gemeinsam durch. If you wanna see God, you gotta move on the other side. Stand up there with your head in the clouds. Don't try to fly, you know you might not come down. Don't try to fly, dear God. You might not come down. Jesus came down from heaven to earth. The people said it was a virgin birth. Jesus came down from heaven to earth. The people said it was a virgin. Said it was. Stop.
virgin birth. Dritte Strophe. Told us great stories of the Lord. You said he was the saviors of us all. Told great stories. Einfach mal runtergegangen, um ein bisschen Variation in den Song zu kriegen. So, jetzt gehen wir nochmal zurück zur ersten Strophe und dann ist der Song fertig. The valley is deep and the mountain so high. If you wanna see God, you gotta move on the other side. Stand up there with your head in the clouds. Try to fly, you know you might not come down. Don't try to fly, dear God. You might not come down. Jetzt sind wir schon am Ende dieses Videos angelangt. Wenn dir das Video gefallen hat, abonniere den Kanal oder schreib mir einfach in die Kommentare, welchen Song du als nächstes lernen möchtest. Und jetzt viel Spaß damit und ab ans Lagerfeuer.